Hallo und herzlich willkommen bei Linas Chill Deutsch. Heute gibt's etwas ganz Besonderes. Ein Grammatiksong mit 4 wichtigen Wörtern auf Deutsch. Da, deshalb, deswegen und trotzdem. Wir starten mit da. Da bedeutet so viel wie weil, aber wird benutzt, wenn der Grund schon bekannt oder offensichtlich ist. Und denkt dran, das Verb steht ganz am Ende des Satzes. Los geht's. Ja, das ist der Grund. Weil man schon weiß, sagt man da. Da ich krank bin, bleibe ich heute im Bett. Die Welt kann warten, ich hab keinen Stress. Da die Sonne scheint, geh ich raus zum See. Picknick im Park, alles tut nicht weh. Mit da erklärst du, was man schon kennt. Der Grund ist klar, das ist der Moment. Da ich müde bin, schlaf ich noch eine Stunde. Da es regnet, bleib ich lieber bunt. Da die Straßen leer sind heute, da das passt, ja ich hab Zeit. Sag nicht, weil wenn's schon klar, da ist Mathe wunderbar. Verb am Ende, so wie's soll. Merk es dir, das macht dich toll. Da ich Hunger hab, koch ich mir was. Da der Bus nicht kommt, geh ich zu Fuß krass. Da wir Freunde sind, helf ich dir gern. Da das Leben läuft und wir auch fern. Da, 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 da. Der Grund ist klar. Sag es laut, grammatikalisch wunderbar. Jetzt kommt deshalb. Das bedeutet deswegen oder darum. Es zeigte die Folgen von etwas. Achte auf die Satzstellung. Deshalb kommt ja in Position 1 und das Verb folgt direkt auf Platz 2. Klingt kompliziert? Nicht mit Musik. Deshalb, wenn etwas passiert, kommt das Resultat. Ich hab zu viel gegessen, deshalb bin ich voll. Der Film war langweilig, deshalb war's nicht toll. Er hat nicht gelernt, deshalb war die Note schlecht. Ich hab kein Netz gehabt, deshalb kein Chat. Siehst du den Grund, dann kommt der Effekt. Deshalb steht vorn, das klingt korrekt. Deshalb steh ich jetzt hier. Deshalb bin ich bei dir. Deshalb hab ich heute frei. Deshalb bin ich voll frei. Deshalb, das war. Deshalb, das war. Es regnet draußen stark, deshalb bleib ich drin. Ich bin zu spät gekommen, deshalb kein Gewinn. Sie hat gut trainiert, deshalb läuft sie schnell. Ich hab zu viel gedacht, deshalb kein Schlaf, ey. Der erste Satz erklärt den Grund, danach deshalb und das geht rund. Dann kommt das Verb direkt an 2. So baut man's auf, sei grammatikfrei, ey. Deshalb, ich lache heute mehr. Deshalb ist mein Kopf nicht leer. Deshalb sing ich diesen Song. Deshalb läuft schon ganz schön lang. Deshalb. Jetzt weißt du wie, also nutze es bald. Und jetzt deswegen. Es hat dieselbe Bedeutung wie deshalb. Du kannst es fast genauso verwenden. Aber deswegen klingt ein bisschen umgangssprachlicher, etwas lockerer. Hör dir die Beispiele gut an. Du wirst den Unterschied bald spüren. Deswegen, ja,
erzähl dir warum. Ich bin spät aufgewacht, deswegen hab ich den Bus verpasst. Hab den Kaffee verschüttet, deswegen war mein Hemd ganz nass. Ich war zu nervös beim Reden, deswegen hab ich nichts gesagt. Du hast mich nicht angeschaut, deswegen war mein Herz ganz schwach. Ein kleines Ding passiert und zieht alles mit sich. Deswegen ergibt sich das Leben ganz schlicht. Deswegen steh ich jetzt allein. Deswegen wollte ich bei dir sein. Deswegen dreht sich mein Kopf im Kreis. Deswegen ist nichts mehr wie eins. Er hat sie nicht angerufen, deswegen ist sie weggefahren. Sie wollte nur ein Zeichen, deswegen blieb sie nicht da. Ich hab zu lang gezögert, deswegen ging die Chance vorbei. Und du hast nie gefragt, deswegen sag ich jetzt goodbye. Deswegen zeigt das Warum für das, was dann passiert. Es kommt direkt nach dem Grund, das ist strukturiert. Verb an Position 2, ganz klar. Jetzt sag's mit mir, wunderbar. Ich war müde, deswegen hab ich's nicht gelernt, es war laut. Deswegen hab ich nichts erkannt, sie war ehrlich. Deswegen hab ich ihr vertraut, ich war spät. Deswegen warst du sauer laut. Deswegen fang ich neu jetzt an. Deswegen läuft das Leben dann. Deswegen schreib ich diesen Song. Deswegen halte ich mich nicht mehr zurück so lang. Deswegen und jetzt weißt du warum. Und jetzt weißt du warum. Und jetzt weißt du warum. Zum Schluss kommt mein Lieblingswort trotzdem. Es zeigt, auch wenn etwas dagegen spricht, machst du es trotzdem. Es ist stark, positiv und gibt dir Kraft. Perfekt für den letzten Teil des Songs. Trotzdem, ich geb nicht auf, nicht ein. Es war früh, ich war noch müde. Der Tag war grau, ich hatte keinen Plan. Der Wecker ging zu spät, ich war zu spät dran. Trotzdem bin ich losgegangen dann. Ich hab die Prüfung fast vermasselt. Mein Kopf war leer, mein Herz so schwer. Kein Wort kam raus, der Druck war groß. Trotzdem blieb ich ruhig, ganz famos. Manchmal steht dir alles im Weg, doch du gehst weiter, weil du's verstehst. Trotzdem geh ich meinen Weg, trotzdem, auch wenn's nicht geht. Trotzdem fällt der Regen schwer, doch ich lauf weiter, immer mehr. Sie sagte, du schaffst es nicht. Ich hab gezweifelt, sah kein Licht. Der Wind war kalt, der Berg zu steil. Trotzdem ging ich noch ein Weil. Ich war allein in einer fremden Stadt. Kein Plan, kein Geld, alles war matt. Ich fiel, doch stand ich wieder auf. Trotzdem hört mein Herz nicht auf. Du hörst den Zweifel jeden Tag, doch du entscheidest, was er sagt. Sag laut, es ist schwer. Trotzdem, ich gehe nicht leer. Trotzdem halte ich meinen Traum. Trotzdem, auch ohne Applaus. Trotzdem
Das war unser kleiner Grammatiktrip bei Linas Chill Deutsch mit da. Deshalb, deswegen und trotzdem. Ich hoffe, der Song hilft dir, diese Wörter nie wieder zu vergessen. Wenn dir das gefallen hat, abonnier den Kanal und lass ein Like da. Und denk dran, Deutsch lernen kann auch entspannt sein. Bis zum nächsten Mal und bleib chillig.